O, gracias, kjawdere. Detail row. Oh, wait. Schau mal genau denkt. Ich hab mal genau denkt. Ja, ja, warum schießt er net? Verstehe. Wo ist Einkaufswagen? Okay, der war jetzt Wahnsinn. Wo das? So. Jetzt haben. Okay. Das Einkaufswagen. Passt. Mir is do koaner hergeflogen wieder mal. Der liegt da hinten. Ah, perfekt. Was ist so los? Ah, ja. Dass die Falle aufbaut. Nehmen wir jetzt mit. Nur Schrott. Wichtig. Wo jetzt der? So. Oh, Mittelpunkt. Do geh ich schon hin. Boah, nicht doof. Das hab ich ja. Uhu. Das Glückl. Oder noch nix? Auch nix, oder? Das war ein schöner Schuss, muss ich mal sagen. Holz haben wir genug. Jetzt gehen wir nämlich noch in die Lonely Lodge. Jetzt sind wir gleich mal im Mittelpunkt. Oh, oh. War mei Falle. Jawoll! Wo war das? Scheißegal. Brauch den Loot net. Mach mit. Was? So. Wo war jetzt die Falle? Ah, ich weiß, wo's war. Wo war's? Die muss da gewesen sein. Was nicht? Was da, oder? Ach, den Loot. Da war's. Ha. Ja, was hat denn der alles? Bringt mir die. So, das letzte Game übrigens. Erst einmal. Also in England halt. Is auch klar. Oh, da. Muss ich mich schnell verstecken. Ist klar. Oh Gott. Sind beide draufgegangen, oder? Alter, ist das intens. Ja. Ja. Das ist ein Scheißding. Easy. Oft daneben geschossen. Leck mich am Arsch. Aber Hunger. Also, wieder mal wieder, das letzte Video aus England. Seid glücklich. Und tschüss, liken, abonnieren.